Hallo, liebe Deutschlernende. Ich möchte dir heute ein Gedicht vortragen aus einem Buch namens Denke nach und werde reich. Auf Englisch Think and Grow Rich von Napoleon Hill. Und es ist einer meiner Lieblingsgedichte. Es wurde geschrieben von Jesse B. Rittenhouse. Ich werde dir das Gedicht einmal auf Englisch vortragen und dann auf Deutsch. Hier ist das Gedicht. I bargained with life for a penny, and life would pay no more. However, I begged at evening when I counted my scanty store. For life is a just employer. He gives you what you ask. But once you have set the wages, why, you must bear the task. I worked for a menial's hire, only to learn, dismayed, that any wage I had asked of life, life would have willingly paid. Und hier ist die freie Übersetzung auf Deutsch. Um einen Pfennig bat ich mein Leben, und mehr wollt's mir auch nicht zahlen. Wenn's mich allabends so betteln sah, mit müden Augen unter Qualen. Das Leben ist ein gerechter Herr. Nur was du verlangst, das wird's dir auch geben. Doch steht der Lohn erst einmal fest, dann musst du eben damit leben. Nur für Trockenbrot machte ich mich krumm, bis ich dann irgendwann erkannt, das Leben hätte mir alles gegeben, hätte ich nur danach verlangt. Du merkst vielleicht, warum es eines meiner Lieblingsgedichte ist. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Vielleicht kanntest du das Gedicht schon, aber vielleicht nicht die Übersetzung. Wie auch immer, ich hoffe, es hat dich inspiriert und ich bin gespannt, was du denkst. Schreibe mir doch einen Kommentar und wir sehen uns morgen. Tschüss!